Es wäre vielleicht besser für uns, wenn wir anfangen, Afroamerikaner zu sagen, statt Nigger. Ich kann nicht folgen. Seitdem die Liberalen unseren Arsch wollen, habe ich ein wenig angefangen zu lesen. Haben Sie eine Ahnung, woher das Wort Nigger stammt? Nicht im geringsten. Es ist so, dass das Wort Nigger eigentlich von Negro kommt, es aber die weißen Südstaatler nicht aussprechen konnten. Wenn Sie also das Wort Nigger benutzen, was Sie tun, machen Sie den gleichen Fehler wie Ihre Vorfahren. Daher ist es wahrscheinlich eine bessere Idee, Sie Neger, Tom, Wilder oder Baumwollpflücker zu nennen. Oder Weizenfresser, Bimbo, Dachpappe. Auch wenn Schwarze von einigen Menschen heute Afroamerikaner genannt werden. Ich dachte mir... Interessant. Es könnte der zwischenmenschlichen Beziehung helfen. Ja.